Hallo, in diesem Video geht es um Quantenkommunikation. Und mit dabei sind... Mein Name ist Falk. Hi, mein Name ist Luisa Esguerra. Mein Name ist David. Hallo, ich bin Xenia. Sag mal, ihr beschäftigt euch ja viel mit Verschlüsselung. Hat das eigentlich etwas mit mir zu tun? Ich finde, dass gerade bei der Quantenverschlüsselung, dass das auch ein Thema ist, was viel näher an den Menschen dran ist, als das vielleicht der Name suggerieren würde. Verschlüsselung ist eine ganz uralte Kulturtechnik. Ja? Also wir würden nie auf die Idee kommen, in einem Haus zu wohnen mit einer Tür, die man nicht abschließen kann. Wenn sich mehr und mehr unseres Leben ist eben in die digitale Welt verlagert, ja? Und das betrifft ja nicht nur unser Privatleben, das betrifft nicht nur die WhatsApps, die wir verschicken und das Banking, was wir machen, das betrifft auch die Daten vom EKG, die zum Arzt gesendet werden, das betrifft Steuerbefehle für Stromnetze. Ja? Deshalb ist es eben wichtig, diese abzusichern. Okay, ich verstehe, dass Verschlüsselung wichtig ist. Aber für Quantenkommunikation sollten wir auch wissen, was Verschränkung ist. Verschränkung ist eine ganz tolle Eigenschaft und auch ganz verrückte Eigenschaft. Besagt uns, das sind zum Beispiel zwei Teilchen, nehmen wir zwei Photonen an. Wenn die verschränkt sind oder wenn wir die verschränken, was man zum Beispiel mit so einem Strahlteiler machen könnte, also zwei Stücke Glas, das hat ganz tolle Eigenschaften. Das heißt, wenn man zum Beispiel diese verschränkten Paare, eins nach Tokio und eins nach New York schickt und dann halt beim einen in Tokio eine Eigenschaft misst, zum Beispiel, dass es nach oben zeigt, dann wird automatisch das andere Teilchen nach unten zeigen. Und das weiß man halt direkt automatisch, ohne es messen zu müssen. Alles klar. Wenn sich eins ändert, ändert sich auch das andere. Aber was bringt uns das? Wenn ich einen Quantenzustand schicke, kann ich dann wissen, ob es abgehört wurde oder ob es versucht wurde, zwischendurch zu messen. Ich nehme eins von diesen Teilchen und schicke es an Bob, zum Beispiel, wie man bei der Quantenkommunikation zeigt, und eins behalte. Dann kann ich halt mit Bob reden und sehe, dass, bevor Bob dieses Teilchen bekommt, mein Teilchen oder mein Photon sich verändert, dann weiß ich, dass irgendjemand zwischendurch versucht hat, dieses Photon zu klauen, zu kopieren. Und was sollten wir noch zur Verschlüsselung wissen? Wenn ich jetzt zum Beispiel eine Nachricht verschicke mit meinem Handy oder bei jeder anderen Form von digitaler Kommunikation, wird die im Allgemeinen verschlüsselt. Ich kommuniziere jetzt mit einem Kommunikationspartner und um das zu verschlüsseln, benötigt beide Seiten einen Schlüssel, einen Geheimschlüssel, der für beide Seiten gleich ist und den aber möglichst nur diese beiden Seiten wissen dürfen, weil sonst natürlich ein unbefugter Dritter diese Information auch mitlesen und gegebenenfalls vielleicht sogar verändern kann. Um diesen Geheimschlüssel zu etablieren, werden heutzutage mathematische Verfahren eingesetzt, deren Sicherheit man aber prinzipiell nicht beweisen kann. Das heißt, man kann diese mathematischen Verfahren knacken, wenn man irgendwie die geniale mathematische Idee hat für einen neuen Entschlüsselungsalgorithmus oder wenn man einfach nur genügend Energie und Zeit und Geld in diese Entschlüsselungsverfahren investiert. Wir müssen also für jede Verschlüsselung zunächst zwei Schlüssel austauschen. Kann man das auch mit Quanten machen? Bei der Quantenverschlüsselung ist es etwas anders. Da benutzen wir nicht mathematische Verfahren, sondern wir benutzen eben die Quantenphysik selber, um einen sicheren Schlüssel zwischen zwei Partnern zu etablieren. Und der ist dann eben so sicher, dass jeder, der sich an die Naturgesetze halten muss, und das müssen wir ja alle, eben nicht in diesem Schlüsselaustausch mithören kann. Warum ist es deiner Meinung nach wichtig, dass beim Quantenschlüsselaustausch keiner mithören kann? Die Quantenschlüsselverteilung hat eben den besonderen Charme, dass sie sicher gegenüber allen Parteien ist. Ja? Dass sie also auch sicher gegenüber dem Betreiber der Infrastruktur ist. Sie kann damit, glaube ich, auch helfen, ein Grundrecht auf Privatsphäre und auf Datensouveränität, das ja auch ein Schlüsselstück einer modernen Demokratie sein sollte, umzusetzen. Sind die Technologien eigentlich noch Science Fiction oder werden diese auch schon angewendet? Quantenkommunikationsnetze gibt es schon lange auf der ganzen Welt verteilt. Beispiel ist Tokio. Da gibt es ein Quantennetzwerk. Dann gibt es eins in der Schweiz, in Genf, wird von der Regierung genutzt. Dann DARPA, also Militär halt, Staaten. Und China hat einen riesen Quantenkommunikationschannel zwischen den großen Städten, der ausschließlich für Banken und staatliche Einrichtungen verfügbar ist. Was Europa und auch jetzt viele andere Kontinente aufbauen wollen, sind halt wirklich sogenannten Quanteninternet. Xenia, du empfiehlst deinen KundInnen schon heute, Postquantenkryptographie zu benutzen. Was kann man sich darunter vorstellen? Postquantenkryptographie beruht grundsätzlich auf mathematischen Problemen. Das sind mathematische Probleme,
die mit Quantenrechnern nicht effizient gelöst werden können. Was fasziniert euch persönlich eigentlich an Quantentechnologien? Also ich finde, wenn alles gut läuft, wird die Revolution der Quantentechnologien so groß sein wie die Revolution damals des Internets. Und Teil dieses Geschehens zu sein und halt da helfen, das weiterzuentwickeln, finde ich persönlich super spannend und super toll. Und ich glaube eben genau auch, dass es daran anknüpfend ein super spannendes Feld ist, darin zu arbeiten, weil man eben noch vieles Neues entdecken kann. Es ist noch viel unbekannt. Es bietet definitiv auch viel Potenzial für Innovationen. Zum einen für etablierte Unternehmen, aber zum anderen eben auch für Startups, die ganz neue Felder erschließen können in diesem Bereich, weil der Markt einfach noch nicht besetzt ist. Deswegen glaube ich, dass eben so ein Thema, wenn man sich jetzt damit beschäftigt und da Wissen aufbaut, man dann eben auch wirklich ein Experte in dem Feld werden kann und vorne mit dabei sein kann, was Innovationen betrifft und sein Wissen auch weitergeben kann an den Markt. Motiviert euch, macht mit!